Frau Holle. Eine Witwe hatte eine rechte Tochter, die hässlich und faul war, und eine Stieftochter, die war schön und fleißig. Die Mutter liebte aber nur ihre rechte Tochter, die andere musste den ganzen Tag am Brunnen sitzen und spinnen. Eines Tages fiel der fleißigen Tochter die Spindel in den Brunnen. Da ward die Mutter sehr böse und befahl dem armen Mädchen, die Spindel wiederzuholen. In ihrer Verzweiflung sprang die Arme in den Brunnen hinunter. Unten aber kam sie auf eine schöne Wiese, die mit den herrlichsten Blumen bedeckt war. Dann kam sie an einen Baum voll reifer Äpfel, der rief: "Schüttel mich." Und sie schüttelte ihn, dann an einen Backofen, da wollte das Brot herausgenommen sein, und sie nahm es heraus. Endlich kam sie an das Haus der Frau Holle, die sie freundlich empfing und in den Dienst nahm. Der musste sie die Betten machen und fleißig schütteln, dann schneite es auf der Welt. Nach einiger Zeit wollte sie wieder nach Hause, da führte Frau Holle sie unter ein Tor, und als sie darunter stand, fiel ein Goldregen über sie und das Gold blieb an ihr hängen. Als sie durch das Tor trat, war sie zu Hause. Da rief der Hahn auf dem Brunnen: "Akikeriki, unsere goldene Jungfrau ist wieder hier." Die Mutter nahm sie des Goldes wegen gut auf. Schnell ließ die Mutter ihre faule Tochter auch in den Brunnen springen. Der erging es wie der Fleißigen, aber sie schüttelte weder den Baum noch nahm sie das Brot heraus. Auch sie kam zur Frau Holle und wurde von ihr in den Dienst genommen. Anfangs war sie fleißig, weil sie an den goldenen Regen dachte. Aber schon am dritten Tage wollte sie des Morgens nicht aufstehen, und die Betten machte sie so schlecht, dass Frau Holle ihr bald den Dienst aussagte und sie entließ. Auch sie wurde durch ein Tor geführt, aber als sie darunter stand, ward statt des Goldes ein großer Kessel voll Pech über sie geschüttet. Ganz mit Pech bedeckt kam die Faule heim, da rief der Hahn auf dem Brunnen: "Akikeriki, unsere schmutzige Jungfrau ist wieder hier." Das Pech aber blieb an ihr hängen, solange sie lebte.